Plants vs Zombies Leider nicht der erste Kill Wäre zu schön gewesen Okay, kein Teleport Aber dafür werden wir hier ein bisschen Den Garten säubern gehen Ja, der Elektriker immer noch einer meiner Lieblinge Weil er einfach den ultimativen Flächenschaden hat Ich finde keiner ist besser als er Was das Thema Flächenschaden angeht Er ist jemand für die Kontrolle Du kannst sehr gut damit den Garten säubern Du kannst sehr gut damit die Pflanzen Aus dem Garten raus ekeln Das sind schon wirklich ultimative Vorteile Allein hier Mit dem Stromeffekt Hier sieht man es ja schön Hier einfach von hinten ein bisschen mit In den Garten ballern Und schon machen wir den ultimativen Damage Vorlage, Vorlage Das zieht alles schön mit rein Alles klar Garten Nummer 1 gehört uns Irgendwo hier oben rennt noch jemand rum Ich treffe ihn, aber ich sehe ihn nicht Wegen dieser gekonnten Smogwolke Gut, der nächste Teleport Bekommen wir es hin Der hier sollte ja ein wenig schwieriger werden Oh, oh Den haben wir denn hier schönes Ein Kill in Ehren kann niemand verwehren Alles klar Kumpel Willst du dich mit mir anlegen? Wer hier will es wissen? Zack Ah Mist Das geht hier durch Der Busch war im Weg Ein, zwei gute Treffer Und ich hätte ihn weggeholt Und da kommt die Wiederbelebung Oder auch nicht Na, der Teleport steht Rennt hier oben jemand rum? War da oben jemand? Meiner Immer schön hier aus dem Weg Zack, nochmal lahm gelegt Komm schon, die Rache Nein, das gibt es nicht Der holt mich schon wieder weg Okay, klare Ansage Klare Ansage Der hier wird mein Kontrahent Und die Drohne schiebt noch meine Leiche zur Seite Ach ja Welches Set haben wir hier dabei? Mein Outfit ist nämlich Biker Was ich auch ziemlich cool finde Komm schon Jetzt aber hier Endlich Erzfeind bezwungen Völlig egal Ich habe meinen Erzfeind hier bezwungen Ja, das Biker Set Finde ich ziemlich cool Erinnert ein bisschen an Chontra Volta Na komm, hier wieder so ein Ding Ich habe so viele von denen What? Von wo denn? Boah, schon wieder Ich bin drin Zack, zack, zack Und noch einen Kill geholt Keine Gnade hier Heilung, Heilung Wow, wow, wow Ich bin tot Ich bin tot Ich lebe noch Und ich bin tot Mist Egal, noch einen großen Angriff Und dann sind wir durch Der Garten hier, der gehört uns Das ging wir hin Getackled und Leben gerettet Definitiv ein Leben gerettet Erstmal das hier Oh nein, da oben ist noch jemand Oh, das war wieder so eng Das war wieder so unverschämt eng Aber das im G oben Hat mich natürlich noch getroffen Kommt schon, Wiederbelebung Sehr gut, ich liege extra hier Ich warte Sei mein Wingman Sei mein Bro Vorlagen ohne Ende Vorlagen bekomme ich hin Oh, da drüben ist ja schon wieder Jemand am Teleport Der Typ hier macht auch Nichts anderes Nein, wieder nur eine Vorlage Komm schon Ich will einen Kill Ich hab einen Kill verdient Ich hab auf jeden Fall Einen Kill verdient Oh, hier ist niemand Gut Zack, zack, zack Ich bombardier sie Na also Endlich mal wieder ein Kill Und noch einer Genau davon rede ich Der ist einfach so ein guter Controller Und hier Dreier-Serie Genau das meine ich Sowas kann er eben Irgendwo hinten stehen Und kontrollieren Oh, da hinten ist eine Tarn-Karte Und zack Hier Unaufhaltsam Und hier schon wieder schön rein Genau so will ich das sehen Strom leitet Strom leitet Okay, der will zu mir Der will zu mir Ah, er will hier drüben hin Warte, warte, warte Wo ist der hin Wo, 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 wo Und zack Hier noch ein Zombie Zoms Ah, Vorlagen ohne Ende Ich mach Vorlagen ohne Ende Ich glaub hier oben ist niemand mehr sonst Boah, nicht übel Nicht übel Aber wenn ich hier schon drauf gehe Dann bin ich wenigstens hier noch ein bisschen ein Heilung, Heilung, Heilung Stay alive Nein Warum denn ich Warum denn ich Es lief so gut Oh Gott, die Pflanzen sind aber auch wirklich deutlich weniger Ich hab grad mal neun Kills Also ganz ehrlich Langsam glaube ich Das Spiel hier stirbt Schade irgendwie Denn es ist wirklich mein Lieblingsspiel Ich spiel's unheimlich gerne Aber es sieht einfach nicht gut aus Ah, hier drüben Komm schon Hat sich gut geschlagen Ah, ich will ein Heilzombie holen Egal Mähen wir durch So Was ist hier los Der Teleport wird gebaut Hier oben lungert jemand rum Keine Ahnung wieso Ah, Mist, Mist, Mist So gut getroffen Auf jeden Fall Einmal 70 Einmal 7 So gut getroffen Aber leider überlebt Oh, gerade wollte ich ein bisschen Heilung Und jetzt bin ich tot Höstwahrscheinlich Ah, das brennt Und schon wieder der hier Wenn mich einer wegholt Dann der hier Aus irgendeinem Grund Das ist aber immer so Es gibt immer nur einen Spieler Der mich so richtig rund macht Aus irgendeinem Grund Ist jedes Mal so bei mir Ich muss nur gegen die Decke schießen Und schon treffe ich ihn Das ist geil Das ist einfach richtig geil Vorsicht Achtung, da vorne Ist eine verdammte Sonnenblume Ah, das gibt es nicht Das gibt es nicht Ich hab gedacht Wirklich, ich würde ihn austricksen Aber jetzt hol ich ihn mir Oh, drei Stück da hinten Duell Ich will's wissen Oh, Wahnsinn Der Feuerschaden ist einfach zu extrem Jeden anderen hätte ich immer wieder Wegtacklen können Aber das Feuer Das brennt hier durch Egal, ich hab nichts gelernt Ich will's immer noch wissen Wie denn? Wie denn? Wie denn? Das sind zwei von denen Neee Boah, kaum zu glauben Und er holt den anderen wieder Oh nein Oh nein Oh nein Oh nein Nein, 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 nein Ich kann ihn nicht tacklen Yes, Leben gerettet Leben gerettet Ihr habt's alle gesehen Sauber hier Den Arsch Aus dem Maul gezogen Das war nicht lecker Aber einer musste es tun So, die Sonnenblume weggeholt Ah, warte mal Wir gehen hier nach oben Ich hab meine ganz eigenen Pläne Oh, komm Wahnsinn Wahnsinn Habt ihr gesehen Wie oft ich den getroffen hab? Ich mein Der hat ja nur 175 Knallhart Der Kollege Knallhart Stand gehalten Na, wer rennt hier noch rum? Kleiner Wicht Alles klar Woah Lucky Und hier wieder ein Leben gerettet Ganz klar der Retter gemacht Aber jetzt Seine Rache kommt Boah, noch einmal überlebt Yes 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 Sauber Und jetzt hier zerstöckelt Teamwork Very united Sehr gut Genauso will ich das sehen Jetzt ein bisschen Heilung Kann ich ein Leben retten Nein Ich kann es nicht Nein Ich kann es definitiv nicht Boah, da ist eine Bohne Boah, wo, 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 wo Wie viel rennen hier rum? Holy macaroni Go, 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 go Zack Zombie Army Noch 10 Punkte hier mitnehmen Dann los geht's Wir setzen alles unter Strom Komm schon Yes Oh nein, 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 nein Der Agent Mist 19 Kills Ja, früher war wirklich mehr los Aber es ist eine gute Runde Es ist trotz allem eine sehr gute Runde Ich denke mal demnächst wird's wahrscheinlich noch ein DLC geben Ich glaub schon Also ich glaub nicht, dass dieses Spiel hier durch ist Dass hier nichts mehr kommen wird Glaub ich einfach nicht Wäre sehr, sehr schade Weil es ist wirklich mein Spiel des Jahres Ganz klar Kein Spiel hat mir bis jetzt mehr Freude bereitet Als dieses Spiel hier Bis auf die gesamte Zeit gerechnet Und besonders im Multiplayer Also sowas wie COD macht überhaupt keinen Bock Das macht überhaupt keine Laune Oh, Wahnsinn Ach, da ist schon wieder der hier Ich sag's ja Es ist immer ein Typ Es ist immer ein Typ Der einen Immer wieder weg holt Na, aus dem Weg Ja, COD Sowas macht eigentlich gar keinen Spaß Ah, ist der immer noch da hinten Oh meine Was ist jetzt los? Fresse Gut, ich muss den hier töten Bitte aus dem Weg Gut Problem gelöst Ja, COD Ja, COD COD, da war ich Macht mir überhaupt keinen Spaß Dieser ganze Schwachsinn mit KD Und die Waffe Und das musst du so machen Und dieser ganze Druck Und alles Nee Als ich jünger war vielleicht Aber jetzt Und nach dem Feierabend Da spiele ich doch jetzt nicht Nochmal irgendwie COD Mach mir da einen Mega-Kopf Was, wie, wo, wann Wichtig und Sache ist Na, wo rennt der rum? Ist der hinter mir? Ah, ja, der ist hinter mir Egal, ich hab ihn noch weggeholt Und der steht da Und liest seine Zeitung Und brennt so ein bisschen vor sich hin Okay, Leute Wir müssen hier langsam ein bisschen Druck machen Wir müssen das Ding hier gewinnen Kommt schon Kommt schon Ach ja, wenn man hier ein Bohren hört Handwerker Nervige Handwerker Kann ich aber nicht ändern Und der Handwerker übertreibt's Oh Gott, das Bohren ist so scheiße laut Okay, ich hab wieder ein bisschen gesäubert Ich hoffe, man hört's nicht allzu sehr Aber ja, es ist ziemlich laut Aber ich kann nix machen Nach oben gehen Und dem Typ aufs Maul gehen Wäre so die einzige Alternative, die ich hab Und das Bohren Einfach ignorieren Was für die Spannung Dadurch wird's noch spannender Wow, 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 wow No Verdammt, ich musste nachladen Ah, mit dem Bohren hier Kann sich doch keiner konzentrieren Aber wir schaffen das Wir schaffen das Wir haben schon zweimal Dynamit Dreimal Na, wo ist der letzte Punkt? Wo ist der letzte Punkt? So, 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 so Nochmal hier lahmgelegt Und Haben wir hier vorne noch irgendwas? Ne, hier ist es schon Weil hier so gut verteidigt wurde Leute Go Oh, ich komm nicht durch Keine Munition No Oh, ich hab so wenig Leben Oh, ich hab noch jemanden weggeholt Ich hab wirklich noch jemanden weggeholt 30 Kills 30 knallharte Hör auf zu bohren Kills Ah, noch ein Kill Komm schon Das letzte Ding Wir gehen jetzt nochmal rein säubern Wollen wir hier durchladen Ja, genau so Oh, Mann Mann, Mann Wenn wir jetzt verlieren Dann liegt es wirklich am Bohrer Einzig und allein am Bohrer Er tötet meine Konzentration Ah, shit Wir haben keinen Teleport Ne, jetzt, oder? Wir gewinnen das Ding hier Okay, wir haben wieder den Teleport Das ist schon mal sehr gut Ja, komm Oh, nein, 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 nein Wir haben das wirklich verloren Bedankt euch beim Bohrer Der ist dran schuld Nur der verdammte Bohrer Alles gegeben Nicht gewonnen Tragisch Einfach nur tragisch Gut Dennoch Wir sehen uns In der nächsten Runde 33 Kills Wie immer Danke fürs Zusehen Daumen hoch Für den Bohrer Und Tschüss